Live im Stream haben wir das neue Game Wreckfest gezockt. Es macht echt Laune. Wenn du denkst, OMG, so geil, bitte mehr davon, dann like das Video und lass ein Abo da. Und jetzt viel Spaß. Kuss. Ich habe das ganze Spiel gemüht. Ja, voll, das hab ich gerade Mein gedacht. Love-Bus. Mein Love-Bus. Wir verbreiten jetzt da Liebe. Hey, was wollt ihr? Hey. Oh mein Gott! Oh, Sandwich, geil. Shit, der andere. Gut, jetzt da eine Wand. Ey, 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 Oh shit. Ja! Ey, lass mich noch in Ruhe! Kugel ist schon kaputt. Fuck, Oh Wer ist mein Gott, Hui! Fuck. Kugel ist schon. Oh Oh! shit, wer ist der gewesen, Mann? Der ist schon weg. Ey, nein. Hey, schau mir das an, Mann. Schau mir das an. Für kurze Zeit bin ich Erste. Für kurze Sorry. Zeit. Das müssen wir jetzt einfach mal festhalten und bejubeln, dass ich mal für kurze Zeit Erste bin. Congratulations! Hä? Fahr ja einem in den Arsch und dann verschwindet er einfach. Das wäre witzig. Demoliert. Toll. Okay. Da liegen aber ganz viele rum hier. Haben ihr euch alle schon demoliert? Ja, keine Chance. Sie hat mich voll eingequetscht. Oh. End of the line. Stefano, sta attento. Abfangulo. Ey, gar nichts. Hey, Grisha ist erst. Ja, aber Ja, du hey, bist hey, es ist uhren heftiger Zufall. Nein, aber ihr müsst eins wissen. Ich versau es selber, weil ich einfach in so weit denke, hey, ich bin erst cool, so geil, ey. Und dann konzentriere ich mich nicht mehr. Nein, ich Und bin dann, da für dich zu versauen. oder es kommt einer von China und Oh, Kollege. Gut ist erster, ich Gudi. muss doch mal rückwärts fahren. Hey, wieso sind ihr so nah an mir dran? Das gibt's doch nicht. Ja, Boost angelassen. Wie kann man Boost anlassen? Ja, jetzt werde ich. Jetzt passiert genau das. Siehst, jetzt werde ich durchgereicht wieder. Das ist doch vom ersten Platz jetzt auf der 8., weil einfach einer mir müssen. Er hätte mir nicht können gönnen. Nein! Man gönnt mir nicht. Aber wie. Werner gönnt kein Graubünden. Das ist einfach. Hey, ich bin da mit dem Love-Bus unterwegs. Ich will da Liebe verbreiten. Ich habe jetzt so kritischen Schaden. Hey. Ich werde wahrscheinlich jetzt auch nicht ins Ziel kommen. Ja, genau, demoliert. Ich bin so gut gefahren und jetzt bin ich demoliert. Ja, schau mal, ich bin 14. geworden, weil es mich demoliert hat, obwohl ich so lange mal Erster gewesen bin. Das ist Hey, wer ist der letzte, Nicht wo letzte, der? yeah. Da. Der Gugli hat Der nicht mal Gugli! Er hat nicht mal eine Zeit, er hat nicht mal eine beste Runde. Erst in der ersten Runde ist er draussen gewesen. Mit dem Team, ist das Team. Nein. Du Vogel. Ja. Wieso bin ich Position 2 von der E20, wenn noch niemand etwas sagt? Wieso bin ich nicht der Erste? Das Game ist. Jetzt bin ich, Oh, fuck. das Game ist Bist du einfach das einmal. gewesen? Ja. Sehen schon wieder da, durch die Mitte. Wow. Komm, komm. Da, die. Jawoll. So. Oh, ey, wow, ich spicke durch die Luft. Ey. Scheiße. Nein, er streift mich nur her und mich verbessert es wieder. Ey. Überleben. Zurücksetzen, zurücksetzen, zurücksetzen. Herfliegen, ey. Ich kann nicht mal zurück. So. Ey, das ist schon zu knapp. Oh scheiße, das ist nicht gut. Das war die Gier. Ich wollte Stefano holen. Jeder der Jawoll, demoliert. Gott, ich kann nicht mehr steuern. Wo bist du? Wo bist du? Oh nein, ich demoliere mich selber. Das ist eigentlich verdammt schlau. Du machst. Oh ja, gerade zwei demoliert, durchgehen. Jemand hat sich gerettet gerade. Einer ist verdammt schlau. Was? Du machst in alle Autos rein und das ist verdammt klein und man verwünscht dich nicht mehr. Ah, das ist wirklich Breakfast gerade. Das ist richtiges Wreckfest, das ist geil. Nein. Nein, wieso fährt da einer mit rein? Hey, das ist doch. Ich treffe niemanden. Sofort eine Nur mit mich rein. selber. Toll. Das ist doch, Sofort eine ja, mit rein. Das darf der nicht. Das ist verboten. Verstehe Ich verstehe. Wow. Jawohl, Was wieder einer nicht? Demoliert. Sehr schön. Oh, kritischer Schaden, das ist nicht schön. Oh, tschüss. Hey, Onra. In der Runde bin ich ur am Ablausen. Nein, wieso überschlägt es mich einfach? Nein! Du, ich bin demoliert. Lone Wolf hat mich demoliert. Ey. Säckel das. Wieso schön. Ich demoliere mich immer selber. Oder Das geht mir. Oh, ei, ei, ei. Da! Fahren, ich bin ja dabei. Einer demoliert. Ey, es wenn da mal die Leute verwünschen, ey, das ist nicht normal. Da haben wir den Weber. Nein, wieso fahre ich an dem vorbei? Oh, Dave! Ah, Dave! Autsch. Ey, nein. Wo ist der? Da vorne haben wir einen. Oh, da ist der Onra. Ey, Onra! Bumm! Demoliert! Ja, nein. Ich hab das müssen machen. Du bist so voll schade gewesen. Das habe ich gewusst. Einfach nur. Von euch Wuhu! Hey, Palette, oder das was? ist ja mal etwas. Ey. Kritisch. Oh. Hey, wieso? Wenn ich in einen einfahre, macht es nichts, aber wenn sie mich nur anhustet, Kenn ich. Weiss, was du meinst. Mehr Corona-Husten. Oh, Nein, ich komm nicht. Einfach leicht zu schieben. Kann ich jetzt da nicht? Straßenverein. Fahr. Oh, er ist Ich bin so kurz vor dem. Ich bin jetzt bald demoliert. Hey, komm da. Sigi. Ah, Scheiße. Ah nein, ich hab ihn demoliert und er hat mich demoliert. So geil. Ah, ja, kritischer Schaden wieder. Nein, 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 nein. Double Demolition. Hey. So gut. Schon wieder. Nein, der Jodler nicht können holen. Hey, Hey, aber das ist eine aber gute immer Runde. Das ist eine schnell. gute Runde gewesen. Zweite. Hä, aber wieso bist denn du zweit? Ich hab mehr. Einfach best. Ah, demoliert. Komm mir, wie viel demoliert hast. Einfach besser. Demoliert. Einfach besser. Wieso bin ich Erster? Fuck. Oha. Das ist doch gut, was du hast. Wahrscheinlich geht er aber nur schnell kaputt. Oh wow, Mann. Ey, wieder mal kurz, ganz kurz Erste, ganz kurz bin ich Erste gewesen. Das muss man natürlich loben. Nach dem Christian, das ist Doing. Mario Kart. Wenn du am Anfang Erste bist, bist du nachher Letzte. Ja, Ja, das. Mann, das ist immer so. Aber bei Mario Kart bin ich am Anfang nicht Erste und am Schluss nicht Erste. Ich bin immer hin. Bei Mario Kart. Fabian, Dave, musst weg. Nein, Steph! Ja. Nein, Mann, wer ist da hier? Oh, zusammen nicht zerstört. Oh Mann! Oh mein Gott. Ich bin auch aufgehalten Stellen auch und worden. beim Looping querstellen. Ah, der Chemical Run. Mein Gott, ich zerstöre mich einfach selber. Ich habe schon wieder jenes Schaden, einfach weil ich selber mich zerstöre. So, rein in den Looping. Oh, der andere ist, jetzt kommt am Querstellen vor dem Looping. Ey. Nein, nein. Ihr seid so Säckler. Mich hält einer auf. Noch geholfen. Da. Einer ist jetzt irgendwie noch schneller nach vorne gekommen. Ja, vom Scheiße. Looping, ich bin auch. Auch, oder? Ich bin kaputt. Ich Ja, bin ja. auch kaputt, Mann. Ja, wieso auf dem Looping, Mann? Ich fahre 50, 40 km/h, ich komme nicht viel schneller. Oh, Scheiße, jetzt ist der Looping geschafft. Nein! Ah, extra abgebremst. Voll auf der Ecke drauf. So, komm. Hey, was da in der Mitte abgeht, ist ja nicht normal. Ja, ich kann nichts mehr machen. So, Looping ist geschafft. Die Frage ist, ob du wirklich schneller bist. Enki, der kleine Ab. Über den Looping schneller, oder was? Keiner gesehen. Oh, go, go. Ah, er ist sicher langsam mit einer Abkürzung. Hey, du Arsch! Ja, Aber gut, macht ich ja muss nichts draus, ich hab auch durchziehen. abgekürzt. Ja, bei mir, ich kann nicht mehr lenken. Ich kann gar nicht mehr. Ich bin mal 10 gewesen, jetzt bin ich alle am Überholen sind mich. Ja, Tom, siehst du? Man lernt auch noch was in dem Stream hier. Nicht nur der Doppelkinn-Lifehack. Nein, jetzt sondern auch Ja, jetzt fahren sie zurück. Zurück zu meinen Demolieren. auch noch Natürlich! Hey. Ich kann nicht mehr, ich kann nicht mehr nein. auf den Looping. Oh wow, jetzt kann ich nicht mehr lenken, jetzt ist vorbei. Jetzt fahre ich nur noch 11 km/h bei mir. Ich habe ein Problem. Mit dem, wo So, komm, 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 komm. Jawohl. Jawohl. Zweite. Einfach gut. Wichtig und richtig.